also das geht auch nicht da okay noch ein dem wir so besiegen müssen das ist schlecht das ist sehr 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 schlecht er was da so feuer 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 er schluckt aber nicht so viel nein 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 ja mach uns blatt mach uns einfach ohne vorwarnung einfach blatt aber ich kenne ich kenne oh gott das war die hälfte leute wir sehen uns nächstes mal mit rolling alles gute tschüssi und so weiter wir schafft das ja so wieder einmal bei rocko chan ja ich mach kurz mal hier so und weiter geht's mit trocken was ero ero nein moment c3 b4 a34 die also ja schon schöner so und da sind wir wieder und die kleine rocke in der mitte und guckt und guckt und guckt da wo gehen wir hin wir haben gesagt wir gehen zu rolling man deswegen gehen wir jetzt zu rolling man ja da wollte uns hier was vor und ich weiß ehrlich gesagt nicht mehr ach das nein krankenbomben nein und komische me tools in grau schnell rein so ich weiß gar nicht nein rolling man ist jetzt ach nein wir haben wir den budget jetzt okay sehr schön mit dem budget kommen wir hier nämlich weiter hopp und zwar erst einmal hier zack jetzt mal wieder aber es da rausnehmen nein da ist der budget weg nein das ist nicht gut das ist gar nicht gut ach da können wir den budget wenn wir es geschickt anstellen ne das kriegen wir nicht das da bringe ich uns eher um so denn jetzt kommen kriegen oder wenn es noch da liegt ja nett ich liebe dieses level allein wegen dieser tricks das ist gemein das ist nicht nett sowas macht man doch nicht so er ist unbesiegbar der liebe kriegt mich auch jedes mal so weiter geht's hier rüber und hier müssen wir runter blödes wie klar gibt da oben das leben ab aber an was für mengen und darunter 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 sehr schön und drehen ja ganz toll ich mag es nicht wenn es sich dreht so zack und budget und zwar bitte nicht wenn er kommt und zwar lieber hier da ich hoffe das reicht ja das reicht oh gott das war jetzt nicht so gut aber den rest ging auch noch so und jetzt stelle die ich hasse so geschafft haha ja ja hoch nein ich sehe schon ich bin wieder in einem totalen rush anfall damit meine ich nicht den hund so oh gott ja ja das war gut das war denke ich mal sehr gut oh gott ich hasse diese bomben leger moment an der nase kratzen besser gesagt im auge das war jetzt weniger nase als auge so zack und hier das tüchchen ja der einzige gegner der uns nicht angreift das finde ich gut den mag ich so zack und was kein ende nein nein diese unnütz gegner runde oh gott oh gott oh gott ich dachte schon er kommt jetzt wieder Da kommt der Nächste Nein, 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 nein Du schießt nicht Und auch jetzt schießt du nicht So, jetzt kommen wir da noch Nein, und auch jetzt schießt du nicht Ich krieg dich immer und immer wieder Again, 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 again Oh Gott Ich darf nicht noch einmal getroffen werden Und da ist schon die Nächste Nein, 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 nein Nein, nein, nein Das ist doch zum Kotzen Nein Puh, ich hasse diese Schüsse Ich hasse sie Ich hasse sie, oh Gott Leben Warte, wir haben vier Leben Was, zur, wie, zur Leben Gib mir noch mal was Bitte Ach nein, keins auf die Schnauze Leben dachte ich jetzt eher Aber nein, er gibt uns lieber eins auf die Schnauze Oh Gott Das war mir jetzt echt zu knapp Von wo kommt der? Von rechts und da Oh Gott Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott Wie soll denn? Wie, wie, wie? Oh Gott Jetzt bin ich in einer Epischen Ja, genau Das war so klar Es war so klar Ah, ätzend Ich liebe dieses Spiel dafür Oh, es ist so ätzend Aha Aber das Spiel ist so toll Es ist so toll Ich mag es Eins der besten Spiele Eins meiner momentanen Lieblingsspiele ist das sogar Muss ich Muss ich ganz ehrlich zugeben Ich hab richtig Spaß dabei Und es ist kostenlos Und es ist Wow Soll noch mal einer sagen Das Beste ist nicht kostenlos Pah Blödsinn So Hier hoch Gut Ist zwar kein großes Grafikhochgedöns Aber es ist ein super Mega-Man-Klon Wow Der war gut Ha Jetzt dich Sehr schön Und Nein Nicht runterfallen Kurz durchatmen So Dich Nein Du schießt Aber verschwindest Du bist ja nett So Zack Und Oh Spätestens Der hätte mich erwischt Okay Also vorhin Jetzt Hat er mich erwischt Oh Was bist du denn für ein Blödes MeToo So Rollman Ich hab keine Ahnung Mit was wir dich besiegen können Ich glaub mit der Vibe Wir probieren's Ich glaube du warst auch Nicht so schwer Oh doch Du warst schwer Nein die Vibe war's nicht V-Shield Wie kennen Ich weiß nicht wie ich dich platt mach Ich weiß nicht wie ich dich platt mach Nein Okay das ist scheiße Ich glaub ich hab dich damals Damals Vor langer langer Tag Du bist so scheiße Du bist so ein Dreckskerl Nein Ich glaub ich hab dich damals nur mit Schweiß und Blut In der letzten Mit der letzten Power Warum ist der Monstergang im Bild Das war jetzt sorry Oh Gott Monstergang im Bild Fah po Puh fah pa Eisshield glaub ich hilft So Mal gucken Äh zack zack Nein Da springt er hoch Das gibt's doch gar nicht Nein Nein das darfst du nicht Nein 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 Okay also wir machen dich so fertig Wenn du nett bist Können wir dich sogar Oh Gott Oh Gott Nein können wir vergessen Ich liebe ihn dafür So ätzend Oh Gott Ja komm Fick uns doch einfach So Zack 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 Oh Gott Das ist Das wird schön Das wird so schön Oh Gott Oh Gott Einen Versuch hab ich noch Danach müssen wir den Masterversuch bringen Äh hab ich Hab ich die Ding Ja ich hab die Ding versucht Nein Alles greift uns an Er bringt einfach alles um Er schießt einfach überall Oh Gott Am besten unter ihn stellen Wenn er die Ringe macht Und jetzt Oh Gott Ja genau reinspringen Genau Genau Das ist gar nicht Das war ja noch schlechter Als der letzte Versuch Oh Gott Oh Gott Oh Gott Mit dem komm ich nicht klar Ich komm nicht mit dem klar Also Jetzt Hoch Nein Das war gar nichts Nein Das habt ihr nicht gesehen Oh Nein Warum bleib ich nicht einfach unten Stehen Ich bin noch so blö Blö Blöken Du Schafe Komm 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 Stirb doch für mich Bitte Bitte Tu's mir zuliebe Du hast mich doch lieb Bitte Rollman Du magst auch Roku-chan Roku-chan mag jeder Wer mag Roku-chan nicht Er ist zu grausam Nein Stay select Ich hab Angst vor ihm Aber Chatman hilft uns nicht weiter Oder? Hilft uns Chatman weiter? Chatman war glaube ich Ich glaube Chatman ist noch am besiegbarsten Nur der Level ist so kackenschwer Dass ich Angst vor ihm hab Ich mag Das ist einer der Gegner Ich mag den Level zu ihm nicht Ich mag den Level einfach zu ihm nicht Das ist das Schlimmste Glaube ich mal Ich weiß gar nicht mehr wie er ging Ich weiß gar nicht mehr was er war Genau er war dieser Man darf nicht springen Das ist toll Ah dann muss gegen ihn Muss doch dann die Vibe da gehen Vibe heißt die Vibe? Ja sie ist Vibe Ha ich kann Englisch Naja so ein bisschen So Oh Gott Oh Gott Warum ist das Bild schon wieder größer als die Aufnahme? Ich glaub's nicht Moment Leute Moment Äh Sekunde Gleich geht's weiter So ich hab's mal angepasst Mal hoffen Dass es jetzt auch passt Ich muss wieder raufklicken Ha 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 Äh Ja Jetzt seht ihr nämlich auch unten nochmal so ein Wolkenkreisel mehr Keine Ahnung Was auch immer Für was auch immer Scheißegal Hauptsache er ist da Muss ja komplett sein Kann ja nicht einfach so ein halbes Bild euch da anbieten Hä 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 Geht auch gar nicht Wie ich die ganze Zeit bisher gemacht hab wahrscheinlich Oh Nein nicht die ganze Zeit aber Jetzt gerade den Anfang Der Aufnahme Rollman und so Nein Braucht man nicht Ich hasse diesen Sprung Genau deswegen Weil ich Das Leben haben will Und immer denke Dass es da runter geht Und tot ist Ich muss schon wieder an die Ärzte denken Ich Bin tot Rocko Warum tust du mir das an Irgendwas wir wissen nicht mehr weiter Ging's doch da Na Nein Ich weiß auch nicht mehr weiter Ich muss Ich muss mich Ich muss Rocko-Chan umbringen Tut mir leid Rocky So Neues Leben Neues Glück Rocko-Chan Mach das So Ja Nein Das war knapp Das war er sehr knapp Das war extremst knapp Das ist knapp Aber Schön dass man es bewegt Und schön dass du das ganze große Leben Darunter schmal ist Dafür habe ich dich lieb Aber sowas von Dachtest du dir einfach mal Komm wir sind böse Also sind wir auch mal richtig scheiße zu dir Bamm Sammle dich auf Obwohl ich es nicht gebraucht kann Ich weiß gar nicht mehr Wo habe ich den E-Tagger Nein Wie blöd bin ich denn Okay Rocko Tschüss Rocko Tschüss Ich will mit allen Leben durchkommen Ich will mit allen Leben hier durch Es tut mir leid Aber ich will mit allen Leben hier durch Also ich will Wenigstens Vor dem Checkpoint kein Leben verlieren Weil dann ist ja unsinnig Dann hat man das Leben verschwendet Weil dann kann man ja eigentlich auch Oh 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 Ja toll Jetzt hast du wieder volles Leben Ich liebe dich Ich hasse es Diese Sprite Sprite? Ne Sprite? Doch Sprite Load Dinger hier sind echt nervig Ab Sind wir ein Dorn im Auge Der war jetzt sehr flach Aber egal Oh Oh Ah Besiegt Leben Leben Reicht nicht Scheiße Oh Ein paar Sprungen Oh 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 Kleine wächst über sich hinaus Okay gut Weiter geht's So So Ja Nein Nein Das ist unfair Das ist böse Wenn ich da reinrennen bin ich bestimmt tot Den Ventilator meine ich jetzt Ah verdammt Nein Nein Oh So Denk mal da sind schon die Plattformen oder ich sterbe Oder irgendwie sowas Genau hier diese Plattform denke ich da immer so Ah So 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 Vielen Dank.